Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. O liebes Jesuskind, dein Haupt ist von einer Krone gekrönt und ich erkenne dich als meinen göttlichen Herrn. Nicht mehr will ich dem Fürsten dieser Welt meinen Leidenschaften, der Sünder, um dich zu nennen. Herrsche, o Jesus, über dieses arme Herz und mache es ganz und für immer dein. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Bis war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um deiner göttlichen Kindheit willen, oh Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte. Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt und zu meinem Heiler ist. Schau nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf deine unendliche Barmherzigkeit. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich. Du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre. Erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Oh Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um den Verdienst deiner heiligen cùng Denker um den Verdienst deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Jesus, Gnaden, König mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Amen. Jesus, Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit füllen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit füllen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit füllen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Philan. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit, Wilhelm. Litanei zum göttlichen Jesuskind. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Jesus, du wahrer Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich unser. Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschenkinder. Erbarme dich unser. Jesus, du halte Blume und Freude deiner jungfräulichen Mutter. Erbarme dich unser. Jesus, du kleine und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel. Erbarme dich unser. Jesus, du wahrer Freund und Liebhaber der Armen und Kleinen. Erbarme dich unser. Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich unser. Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünde. Erbarme dich unser. Jesus, du lieblicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden. Erbarme dich unser. Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen. Erbarme dich unser. Wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinde gemacht hat. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten, liebeentbrannten Säufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deiner jungfräulichen Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns in deinem Dienste auszeichnen und dir treu bis in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein erbarmen Wunder würgen lassen wolltest über alle unsere vielfältigen Anliegen, so sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, oh Herr. Lasset uns beten. Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wolltest. Sieh mit kindlichem Herzen, verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns, die Niedern der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes. Und lass uns, der einst dort oben, mit allen deinen treuen Dienern, mit dir leben und regieren, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Liebe Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Liebe Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib.